Musik Nachts überwiegend trocken und größere Auflockerungen, die Tiefstwerte liegen um 3 Grad. Am Donnerstag zunächst trocken und etwas Sonnenschein, später wieder mehr Wolken und gelegentlich Schauer, am Nachmittag und Abend teils mit Schnee oder Graupel vermischt. Mit Höchsttemperaturen bis zu 8 Grad wird es nochmals sehr mild. Musik Am Freitag Wetterberuhigung, kaum noch Schneeschauer und mit 2 Grad deutlich kälter als zuletzt. Am Wochenende mal Sonne, mal Wolken und weitgehend trocken. Musik Musik Am Wochenende mal Sonne, mal Wolken und weitgehend trocken. Am Wochenende mal Sonne, mal Wolken und weitgehend trocken.